L'hiver est là, et avec lui le froid et les premiers flocons de neige. Un paysage idyllique qui peut s'avérer trompeur et camoufler des dangers inattendus. Déblayer la neige, notamment pour les gens qui ne bougent pas beaucoup, est l'une des causes d'infarctus du myocarde les plus fréquentes. Es ist so, dass man mit dem Schneeschaufeln ja körperliche Tätigkeit macht und mit der Tätigkeit muss auch das Herz mehr arbeiten, damit der Körper gut mit Blut versorgt ist. Und es ist so, dass denen gerade auch mit dem Schneeschaufeln tut man sehr stark auch isometrisch manchmal arbeiten, so dass man eben presst. Da geht dann der Blutdruck auf und gerade in der Kälte wissen wir, dass da Gefäße zum Teil in der Peripherie, also in den Beinen, in den Händen, eher eng gestellt sind, was der Widerstand nochmal fürs Herz erhöht und der Sauerstoffbedarf fürs Herz erhöht, so dass das Herz noch mehr arbeiten muss, dass eine minderte Blutung noch mehr entstehen kann. Michael Zellweger, cardiologue à l'hôpital universitaire de Bâle, traite près de 4000 patients par an et pose chaque année 350 cathéters et 1500 stents. Tous les symptômes ne sont pas nécessairement ceux d'un infarctus du myocarde. Il est donc primordial que le patient sache correctement interpréter les éventuels symptômes immédiatement. Da gilt es, zwei Situationen zu unterscheiden. Eine, wo immer, wenn eine gewisse Einengung vom Herzkranzgefäß da ist, so Schmerzen auf der Brust auftritt, die flächig sind, die drückend, brennend, klemmend sind, die möglicherweise bis in den Kiefer, allenfalls bis in den Arm ausstrahlen und wo, wenn in denen die körperliche Belastung oder auch emotionale Belastungen können solche Schmerzen auslösen, wenn das nachlässt, klingen die Schmerzen in der Regel wieder ab. Innerhalb von wenigen Minuten bis maximal 10 Minuten oder ein bisschen länger. Und da sollte man schauen, wenn man das spürt, dass man den Hausarzt oder einen Herzspezialist aufsucht, um das weiter abzuklären. Um herauszufinden, ist da wirklich eine Minderdurchblutung durch eine Herzkranzgefäßverengung vorhanden. Dann gibt es aber die dramatische Situation, wo zum Beispiel auch beim Schneeschaufel passieren kann, dass durch die Anstrengung, durch der Blutdruck, der ansteigt, so eine Plaque, die bei dieser Verengung oder bei dieser Unregelmäßigkeit vom Herzkranzgefäß ist, aufbricht und es zu einem plötzlichen Verschluss von dem Gefäß kommt. Und das ist dann ein Herzinfarkt. Und das tut vom Charakter her ähnliche Schmerzen machen, wie ich gesagt habe, vielleicht einfach noch mehr und mit auch noch Begleitsymptomen wie Übelkeit, Schwäche, Schwitzen, wo man merkt, Angstgefühl. Und diese Schmerzen tun dann im Gegensatz zu den Beschwerden, die ich vorher beschrieben habe, fortbestehen. Und das ist eine absolute Notfallsituation. Da gilt es, möglichst schnell das 144 anzurufen, möglichst schnell zum Spital zu kommen, weil dort gilt der Spruch, Muskel geht kaputt mit der Zeit, Time is Muscle. Und je schneller dass man das Gefäß dann wieder der Blutung herstellen kann, meistens durch einen Herzkathetereingriff, desto mehr vom Herzmuskel kann man retten. Jusqu'à l'arrivée des services d'urgence, il est extrêmement important de pratiquer les gestes de premier secours. Si le patient est conscient, il suffit en principe de réchauffer son corps, par exemple avec une couverture, et de surélever son tronc. En cas d'arythmie, il faut agir immédiatement. Und wenn Kammerflimmern entsteht, dann tut das Herz eben nicht mehr schön regelmäßig pumpen, sondern es flimmert eben, es schwabbelt dann noch, es kommt kein Blut mehr zum Hirn und innerhalb von 10 Sekunden ist man in so einer Situation in der Regel bewusstlos. Und da gilt es, wenn Sie eben da sind, dass Sie sofort, nachdem Sie benachrichtigt haben, eine Herzmassage mit den Reanimationsmaßnahmen anfangen, damit die Blutzirkulation im Hirn wieder hergestellt werden kann und ein Hirnschaden kann verhindert werden. Und selbstverständlich, sobald die Ambulanz da ist, versucht man dann das Herz wieder mit einer Defibrillation intakt zu bringen. Aber diese Phase gilt es zu überwinden.
Und vor allem in solchen Situationen haben die Menschen, die so einen Kreislaufstillstand beobachten, ganz eine wichtige Rolle. Le risque d'infarctus du myocarde augmente surtout en présence de facteurs de risque tels que le tabagisme, l'hypertension, l'hyperglycémie et des taux élevés de cholestérol. Dann ist es auch die familiäre genetische Veranlagung, die man leider natürlich nicht beeinflussen kann. Und dann gibt es so ganze Gruppen, wo dann so Risikofaktoren halt häufiger vorkommen, wie beispielsweise Übergewicht, wo man häufig einen hohen Blutdruck antrifft, ein hohes Cholesterin, einen hohen Blutzucker und auch Bewegungsarmut, wo dann so ein Päckchen macht, wo es viel wahrscheinlicher lässt sein, dass man so eine Herzkranzgefäßerkrankung mit Einengungen entwickelt. Pour diminuer la probabilité d'être victime d'un infarctus du myocarde, il faudrait de toute urgence arrêter de fumer, se nourrir sainement, faire du sport et éviter le stress et le surpoids. À partir de 40 ans, un check-up général est une autre mesure de prévention importante. Si l'on travaille ou fait du sport dehors en hiver ou que l'on déblaye la neige, il faut toujours penser à s'habiller bien chaudement. Vous trouverez d'autres informations à propos de l'infarctus du myocarde sur la plateforme en ligne du TCS MyMed.